Scheinbar ist die schönste Allee auf der Welt in der Weihnachtsperiode vielleicht noch mehr. Salut zusammen, heute empfangen wir auf der Champs-Élysées rundum ist. In Paris, wir sind hier im 5. Stock vom Elsässischen Haus, wo knapp vor einem Jahr frisch eingeweiht war. Nach 4 Jahren Chantier, das nicht unbedingt einfach war. Wir machen eine Visite und haben mit mehreren elsässischen Personen Rendezvous. Wenn die anderen Regionen alle ihr Haus in den Jahren verlassen haben, steht das vom Elsass immer noch prachtvoll da. 2000 Quadratmeter, 7 Stück, Wirtschaft, ein Haus 1968 vom Ingerland gekauft, wo heute und noch 20 Millionen Euro Renovierung von 7 elsässischen Aktionären gelehnt wird. 6 Personen arbeiten hier in der Verantwortung von Bernhard Kühn. Da sind wir im 4. Stock. Und da haben wir etwas Besonderes, das ist der Salon Lalique. Jeder Salon hat einen Namen, also? Ja. Und also, was ist das gelehnt oder gekauft? Weil es ist trotzdem es ist enorm. Ja. Das ist Süß Lalique, wo nun das zur Verfügung stellt. Ah, ja. Und das können Sie benutzen, 2 oder 3 Mal im Monat und unsere Klienten auch. Weil es ein Raum ist, in dem man eine Reunion feiern kann. Ja. Bis zu 8 Personen. Und so gibt es mehrere Salons, die jedes Mal berühmte elsässische Namen tragen. Ist es wichtig für euch, überall so elsässische Touche zu haben? Muss das sein? Ja, das ist schon unser Wille, dass wir Maison de l'Alsace bleiben. Wir haben Leute, wir haben Kunden von der ganzen Welt. Aber wir wollen das Grund vom Elsass behalten. Und also kann jeder Elsässer hierher kommen? Ja, das ist zum Beispiel für junge Unternehmer. Der kommen und brauchen nur einen Sitz. Und das ist für eine Stunde, für 2 Stunden, so ist 2 Rendezvous, kommen sie hier nie. Junge Unternehmer, Betriebe, die Universität, Politiker, eine Vielfalt von Leuten hier, Büro, der Raum, manche für eine Reunion, andere machen Geschäfte. Ein rot und weißes elsässisches Haus, wo ein regelrechter Kommunikationsvektor ist, obwohl wir heute im großen Osten sind. Ein Ort, in dem 100 elsässische Betriebe einen Club gegründet haben, um sich ökonomisch zu entwickeln. Paris est la porte internationale d'entrée de Alsace. On est à 300 mètres du Palais de l'Élysée, à 500 mètres de l'Assemblée nationale, du Sénat. Il est important justement à l'heure de la réforme territoriale et de l'ensemble des évolutions de remarquer cette ambassade, cet outil exceptionnel au service des Alsaciens et du territoire. Ah, Monsieur Bertrand, bonjour. Ça va, vous avez bien déjeuné? Ah, excellent, comme d'habitude. Et la salle, tout allait bien? Excellent. Wir machen ein Büro, also kein festes Büro, das machen wir jetzt seit ein paar Jahren. Also jetzt offene Büro, wie man kommen kann. Man kann einen Kaffee trinken, man kann einen Klient empfangen oder einen Prospekt, bevor das ein Klient wäre, für ein bisschen erzählen, was wir machen. Und man kann alles schölen tun. Und ja, sind wir 2, 3 Tage in der Woche hier in der Maison de l'Alsace. Trotzdem. Und die, die es wünschen, können den letzten Stock vom Haus privatisieren. Ein unglaubliches Sicht auf Paris, um Geburtstag zu feiern, kleine Aperitivkonzerte gehen. Der Kloster wird viel verlangt, da können Sie euch denken. Und wenn es in dem Tag ans Essen geht, bekommen hier auch die elsässischen Traiteure den Vorrecht. Willkommen beim einzigsten elsässischen Pariser Bäcker und Patissier, die ältere stammen aus Metzeral, eine Bäckerei, in der man seit jeher elsässische Süßigkeiten herstellt. Oui, il y a une véritable relation en fait qui est la tradition et le partage. C'est-à-dire qu'au jour d'aujourd'hui, les Alsaciens sur Paris viennent chercher leur manala ou meneleux et les offrent à leurs enfants et leurs enfants viennent avec leurs enfants. Donc on a les petits-enfants. Boulangerie alsacienne. Joli. Boulangerie alsacienne, vous en fait, ça paraissait évident. Il fallait faire de l'alsacien aussi, quoi. C'était pas aussi, c'est mes valeurs, c'est mon terroir, c'est la transmission que, autant sur les recettes que sur l'éthique que m'a transmis mon père. Au four! Selletor hat 240 Männer fürs elsässische Haus geborgt, eine ganze Armee, von der man euch morgen widerstritten.